Musik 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 Hallo, ich geh zur Schule Nein Du gehst niemals zur Schule Nee, das nicht Ich geh mal zur Schule gehen Also anstrengend als guter Ritter zu arbeiten Ich weiß auch nicht Ich war damals einfach zu kurz in der Schule nur Ich weiß so vieles nicht Ich weiß nicht, wie ich gewinnen kann, ohne dass ich mein Schwert einsetze Hi Mama Warum bist du hier und nicht im Schloss und putzt den Fußboden? Ab ins Schloss Ab ins Schloss Wie kommen wir denn jetzt in die Schule oder wohin sollen wir denn gehen? Ich sag's dir Wir sind doch böse Leute, oder? Nee Dann können wir doch einfach die ganze Schule abbrennen, dann gibt's keine mehr Nee Und dann haben wir auch Ruhe Nee Aber wir brauchen doch auch Ruhe Dann rennen die alle raus Nee Nee Und ich kann ein paar Kinder fressen Nee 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 Ich bin schon alt genug. Es darf nur Kinder in die Kinder gehen. Ich bin ein Kind. Du bist ein Hase. Fuffi, Fuffi. Was ist denn los? Fuffi ist weg. Ich kann ihn gar nicht mehr finden. Er ist wahrscheinlich in der Schule. Ja, aber er soll doch nicht in der Schule. Warum denn nicht? Ich will ihn immer an meiner Seite haben. Er ist viel zu jung dafür. Aber er wird uns immer nerven. Er muss irgendwie was machen. Er will nur mal in die Schule gehen. Ach, lass ihn doch bitte jetzt. Bitte. Hi Mama. Kiech, wo warst du denn? Ich war beim Park. Weil ihr mich nicht in die Schule lasst. Ja, aber wir haben dich überall gesucht. Wir haben dich sogar in den Park gesucht. Da warst du gar nicht. Aber er ist ganz gemein zu mir. Wer kommt denn da den Weg entlang? Ich und meine Mutter. Was macht ihr? Wohin wollt ihr? Wir wollen in die Schule. Seit wann darf der Kleine in die Schule? Seit heute. Wieso? Hast du dich umentschieden? Ja. Denn ich bin schon alt genug. Und ich bin nicht mal so doof und klein sein, wie ich jetzt bin. Und du kannst uns das nicht verbieten. Uns deinen Fretchen. Echt mal. Also zisch mal jetzt ab und wir wollen und wir gehen in die Schule. Na gut. Ich geh schon. Schawel. Okay. Untertitelung des ZDF, 2020